Der Emil fragt: Was war der teuerste Schaden, den du je gerochen hast? Ja, was war denn das? Ich weiß net, was das kost hat, aber das war beim Maiselieren. Da hab ich erst mit dem Bulldog und mit dem Fuder, also der Wagen war noch leer, hab ich am Berg parkt und dann bin ich losgefahren, am Maishäcksler hinten nachgefahren und wie dann mein Wagen voll war, hab ich schon was gerochen und dann, mein Papa ist mit dem Häcksler gefahren, da hab ich ihn gefragt, was da so riecht. Und dann hat er gesagt, ich soll nächstes Mal die Handbrems raus tun, bevor ich losfahr. Aber ich weiß jetzt net, was das kost hat. Ist mir auch seitdem nimmer passiert. Was war das drittschlimmste Fach nach Sport und Religion in der Berufsschule für Sie? Das drittschlimmste Fach für mich war Französisch. Je m'appelle Martine, j'habite à Munich, je suis un cuisinier. Ist alles, was ich noch kann. Die nächste Frage, anonym. Blüht der Buchsbaum noch? Ja, der Buchsbaum blüht noch, aber nur unauffällig. Der Alex fragt: Warum fahren Sie VW? Weil ich hab vorher einen Renault gehabt und da haben mich immer alle verarscht, weil ich Renault nicht richtig aussprechen können hab und deswegen hab ich jetzt einen VW, weil es einfach, du kannst nichts falsch machen. VW. So, der kluge Fanclub fragt: Gehen Sie heuer wieder auf die Wiesn? Tja, also ich war letztes Jahr, ich weiß jetzt nicht, ob ich den klugen Fanclub getroffen hab. Ich kann mich an nichts erinnern. Ich weiß nur, wo ich heimgekommen bin, dass mein Mann zu mir gesagt hat: Geh ins Bett.